Es geht um einen Giftmord und um große Politik. In China wird der Politikergattin Gu Kailai der Prozess gemacht. Nach nur wenigen Stunden endet der Mordprozess gegen die Ehefrau des in Ungnade gefallenen Ex-Spitzenpolitikers Bo Xilai in der ostchinesischen Stadt Hefei. Ein Urteil wird zunächst nicht verkündet. Gu soll den britischen Geschäftsmann Neil Heywood vergiftet haben. Einem Gerichtssprecher zufolge hat Gus Verteidigung der Mordanklage nicht widersprochen. Beobachter rechnen damit, dass die Frau nun des Mordes schuldig gesprochen wird, ihr aber die Todesstrafe erspart bleibt. Uns ist zu Ohren gekommen, dass eine Abmachung getroffen wurde. Gu Kailai bekennt sich schuldig und übernimmt die Verantwortung für das Verbrechen, was ihren Ehemann Bo Xilai außen vor lässt. Gemäß den chinesischen Rechtskonventionen wird sie für dieses Entgegenkommen eine mildere Strafe bekommen. Es ist also sehr unwahrscheinlich, dass sie die Todesstrafe erhält. Since there's an agreement, it is very unlikely that she will be given the death penalty. Doch bei dem Prozess geht es nicht nur um Mord. Das Verfahren gegen die Politikergattin steht auch für die Machtkämpfe innerhalb der Kommunistischen Partei der Großmacht China. Ihr Mann Bo Xilai wollte im Herbst einen der begehrten Sitze im Ständigen Ausschuss des Politbüros erringen und so in den innersten Machtzirkel der Partei vordringen. Der Prozess hat offensichtlich mit der Führungsnachfolge zu tun. Es scheint, als werde Bo Xilai ein juristischer Prozess erspart. Dafür wird er innerhalb der Partei sanktioniert werden. Bo war Chef der Kommunistischen Partei in der südwestlichen Metropole Chongqing. Der ehrgeizige und charismatische Politiker galt als Hoffnungsträger des konservativen linken Parteiflügels. Sowohl der scheidende Präsident Hu Jintao als auch Regierungschef Wen Jiabao vertreten hingegen eine marktwirtschaftlich orientierte Reformpolitik. Für die beiden könnte der Fall Heywood und der Prozess gegen Bos Ehefrau eine willkommene Gelegenheit gewesen sein, um Bos Lager zu schwächen.